Ich danke Gott, dass er mich so beschützt hat. Ich komme sehr weit weg. Er hat mich beschützt, hier zu sein. Ich sage Gott danke. Alléluia. Amen. Merci et pas l'homme de Dieu, pasteur André Massoua. Ich denke, danke von Pastor Massoua, der mir auch dieses Vertrauen gegeben hat, hier vorne zu stehen. Gott segne dich und das ganze Komitee. Ich danke Gott, euch hier zu sehen. Alle die Einladung empfangen. Merci pour mon couple, pour ma place où vous allez battre. Und ich sage auch für diese Ehepaare, die hier gekommen sind und kommen. Das ist der Couple. Das sind wirklich meine Brüder. Wir kommen sehr weit weg. Seit 95. Ich liebe die sehr, die lieben mich auch sehr. So, ihr sollt heute nicht fehlen. Als ich sie gesehen habe, habe ich mich sehr gefreut. Gott segne euch. Ich denke, Gott ist so, Julia hier zu sehen. Gott segne die Schwester. Es ist schön, euch hier zu sehen. Gott, danke, dass du diese Einladung gefolgt hast. Gott segne sie. Danke an alle, die diese Einladung heute wahrgenommen haben. Gott segne. Ich bin verheiratet. Vielleicht kennt ihr alle meine Frau. 2012 war er hier. Schwester Ladine Dombasi. Ich habe mittlerweile 7 Kinder. Alléluia. Amen. 5 garçons et filles. 5 Jungs und 2 Mädchen. Alléluia. Amen. Aber im Geist habe ich noch mehr Kinder. Alléluia. Amen. Église, on a zo kamba comme nango parole de vie. Die Gemeinde, die ich leite, heißt Leben. Wortes Leben. Die Gemeinde Christus im Namen Jesus. Alléluia. Mais bien aimé, ich möchte was sagen, Geschwister. Wenn du heute gekommen bist, ist nicht umsonst. Alléluia. Amen. Wenn du heute gekommen bist, ist nicht umsonst. Das heißt, Gott wusste, es ist etwas für dich. Deswegen Gott dein Herz berührt, dass du hier kommst. Ich sage nochmal, wie du gekommen bist, so gehst du nicht zurück. Parce que l'adoration déjà, in Anbetung, Gott hat schon so viele gemacht. Ich weiß, du hast schon durch Anbetung so viele gesehen. Ich glaube, auch in Predigt wirst du noch mehr sehen. Gott wird so viele sagen. Glaube. Peut-être dans la prophète sa vie. Vielleicht bin ich heute ein Prophet in dein Leben. Mais elo no senge pas na yo. Aber was ich heute dir sagen soll. Pesa kama toina. Gib mir dein Ohr. Pesa na misuna. Gib dein Auge. Sala concentré. Sei aufmerksam. Na materia. In der heutigen Predigt. Nzaba sungai. Gott wird dir tun. Alléluia. Na linga ma pasteur ateng la biso mukana mat. Ich will Pastor Markus lesen. Marc chapitre 5. Markus 5. Verset 25 à 34. La linga ma so toujours. Ich bitte alle aufzustehen, um diese Worte zu stehen. Marc chapitre 5, verset 25 à 34. Markus 5, Vers 25 bis 34. 25 à 34. Marc chapitre 5, verset 25 jusqu'à 34. Natangi na kombo na Yesu. Amen. Mwasi moko azalaki na kati ya bato wana azalaki kobela maladi ya kotanga makila. Esali mbula 12. Amoni mpasi mingi pona kokende epai ya baminganga ebele. Mpe asilisaki mbongo na ye nyonso pamba
maladi ebandaki kosila te, kasi mpasi ezalaki kaka kokoma makasi. Ayoki sango ya Yesu, bongo ayei konikotisa na kati ya bato. Sima na ye pe asimbi elamba na ye. Pamba te azalaki kokanisa, soki nasimbi ata songe, soki nasimbi ata elamba na ye, nakoki, soki nasimbi ata elamba na ye, nakobika. Na mbala moko makila etiki kotanga, pe ayei koyeba te abiki. Kaka na tango wana, Yesu ayebete nguya na ye esali mosala. Abaluki epai ya bato bazalaki kolanda ye, pe atuni bango, nani asimbi elamba na ngai? Bayekoli bazongiseli ye, omoni te bato ebele bazali kokangama na yo, ndenge nini ozali kotuna, nani asimbi ngai? Kasi Yesu atali epai na epai mpo amona nani asalaki yango. Mwasi wana abandi kobanga mpe kolenga, pe mpo ayebaki likambo ekweli ye. Bongo ayeyi kofuka na Yesu, pe ayebisi ye makambo nyonso. Yesu alobi na ye, mwana na ngai, bondimi na yo ebikisi yo, kende malamu, maladi na yo esili. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, que je fais ça. Ich habe etwas, was Gott dir gegeben hat. Gott hat mir eine Gabe gegeben. Das will ich euch halt geben. La foi. Glaube. Alléluia. Amen. C'est la puissance de la foi. Unser Thema ist durch die Kraft des Glaubens. Bien-aimé dans le Seigneur, die Bibel, meine Geschwister, foi est le capital pour la mission chrétienne. Der Glaube ist etwas Kapital für uns Christen. Du kannst alles haben, nicht haben. Aber wenn jemand mit Glaube ist, sein Leben wird Sieger sein. Sein Leben wird voranschreiten. Sein Leben wird vor vorne gehen. Durch den Glauben. Alléluia. Deswegen möchte ich diese Glaube weitergeben. Désespoir. Vielleicht war es so hoffnungslos. Aber ich möchte dir Hoffnung geben. Es gibt Gott. Gott kann tun. Wenn auch der Glaube zu Ende war. Ich möchte dir was sagen. Es gibt jemand, der den Glauben gibt. Es ist Jesus. Es ist Jesus. Alléluia. Amen. Es ist Jesus. La foi, c'est une ferme assurance. Der Glaube ist eine riesen Versicherung. Mais foi, c'est une ferme assurance. Der Glaube ist eine Versicherung. Mon dans la foi. Jemand, der glaubt. Alléluia. Amen. Côté. Der fürchtet sich von nichts. Auch wenn Stürme kommen. Auch wenn Stürme kommen. Parce que la ferme assurance. Weil das ist der Glaube. Er ist sicher. Durch Gott. Alléluia. Die Bibel sagt zu uns, es gab eine junge Frau. Femme Tsunamiterin. Dans 2 Rois chapitre 4 verset 18. Die Bibel sagt, die hatte keine Kinder gehabt. Aber Elisa, der Prophet, er hat mit guten Nachrichten. Er hat gesagt, du wirst nächstes Jahr heiraten. Und die Tsunamiterin bekam ein Kind. Kind bekam, das Kind wuchs auf. Als das Kind wuchs, das Kind starb. Als das Kind starb. Comme femme tsunamite, azalaki na foi. Weil die Frau Tsunamite Glaube hatte, azalaki na ferme assurance. Sie hatte eine Versicherung. Sie ließ ihr Mann nach Ese beibringen. Sie ließ Ese zu sich holen. Davor der Mann, hast du ein Problem? Nein, bei uns zu Hause ist alles okay. Alléluia. Aber dann zu Hause war das Kind schon tot. Versteht ihr? Das Kind war schon tot. Die Frau sagt, alles ist okay. Alléluia. Amen. Parce que pourquoi? Warum? Sie war sicher, wenn die Diener Gottes kommt, mein Kind wird aufstehen. Alléluia. Ferme assurance. Diese Sicherheit, Glaube.
Du hast vielleicht etwas verloren jetzt. Du hast dich hoffnungslos zur Zeit. Maman Pasteur, Schwester Pastor, als sie geleitet hat, sie hat also für die Gemeinde gesagt. Das ist eine Offenbarung. Weißt du, wenn die Gemeinde kommt, wenn ich krank bin, ich muss wissen, wenn ich in die Gemeinde komme, werde ich geheilt. Alléluia. Amen. Wenn ich Probleme habe, muss ich wissen, wenn ich hier komme, bekomme ich eine Lösung. Nicht viele Leute, die in Krankenhaus, die werden nicht durch Krankenhaus geheilt. Es ist mal der Glaube, wenn er Alléluia. Ich will diese Glaube kommunizieren. Hör mir zu. Markus 2, 1 bis 5. Es gab einen Tages. Jemand war gelähmt. 4 personnes Vier Leute haben diesen Mann gebracht. Die wollten in den Tempel Gottes bringen. Im Tempel Gottes waren. Die haben zu Jesus hat gepredigt, alles auf. Die konnten nicht zu ihm nähern. Es gab keinen Platz. Die Leute sind oben gegangen, haben da oben kaputt gemacht. Als Jesus gesehen, dass sie in die Dach waren, die haben die Sachen die toten Freunde runtergebracht. Er sagt Gott, oh Jesus, euer Glaube ist ja geglaubt. Alléluia. Alléluia. Dieser Mann hat nicht gesagt. Er wusste es nicht, der Kranke. Er ist nicht seine Glaube. Diese Leute haben diesen Mann gebracht. Die hatten Glaube. Ich will euch sagen, wenn jemand ist, der krank ist in einer Familie, überall wo er ist, durch dich wird er geheilt. Alléluia. Alléluia. Amen. Zacharie chapitre 4 verset 6 à 8. Il y a opération, il y a miracle. Et ça dit qu'à la Saint-Esprit. Du bist gesagt, der Basis für die Operation der Wunder ist der Heilige Geist. Pour te lelo, damit Gott Wunder tut, il faut Saint-Esprit et doit contrôler. Heiliger Geist muss Kontrolle übernehmen. Il faut Saint-Esprit. Heiliger Geist muss sich manifestieren. Alléluia. Amen. Wir gehen uns Geschichte zurück. Alléluia. Amen. Die Bibel sagt uns. Et dans la époque où il y a Jésus, während der Epoche Jesus, pendant 12 ans. War eine blutende Frau seit 12 Jahren. Alléluia. Sie hat seit 12 Jahren geblutet. Für die Frauen, Sie wissen, wenn die Blutung bekommt, Tage. Die Bibel sagt uns, diese Frau bekommt Tage seit 12 Jahren. Alléluia. Sie hat zwar Krankheit seit 12 Jahren. Diese Krankheit hört nicht auf. Eure Geschichte heute. Ist auch 12 Jahre Leid. Vielleicht hast du auch 12-jährige Leid vor dir. Ich weiß nicht, was dein Problem ist, was lange dauert gerade. Wie viele Jahre dein Problem gerade dauert. Alléluia. Amen. Problème na yo, maladie na yo, was sich betrübt, wie lange es schon gelang dauert. Diese Frau hat seit 12 Jahren Tage. Sie hat sich geschämt über ihre Gesundheit. Sie war betrübt über ihren Körper. Sie war wirklich sehr krank. Seit 12 Jahren. Aber Kopfschmerzen hat oder Beineschmerzen. Lange dauert. Du wirst hoffen. Er glaubt keine Ratschläge mehr. Alléluia. Ich glaube, er leidet. Das war eine Realität für diese Frau. Wenn du eine Realität Problem
Probleme durchmachen. Du kannst den Ratschlag geben. Und vielleicht wird dich glauben. Ich sag dir heute Nachmittag, Bruder. Ich glaube, was ich dir heute sage. Alléluia. Amen. Toujours confirmé. Alléluia. Pendant 12 ans. Dies hatte 12 Jahre Tage gehabt. Dans verset 25. Vers 25. Dans verset 26. Vers 26. Azalaki na espoir. Die Bibel sagt, sie hatte Hoffnung. Et pas docteur. Bei den Ärzten. Moi si on a espoir. Diese Frau hat den Ärzten vertraut. Na ba hôpital. In die Krankenhäuser. Moi si on a espoir. Die Frau hat ihre Hoffnung na ba docteur. Auf Doktoren gesetzt. Bien aimé. Geschwister. Es ist gut, in der Krankenhaus zu gehen. Es ist gut, Ärzte zu sehen. Aber der wirkliche wahre Glaube müssen wir auf Gott lernen. Nicht der Gott. Du kannst ein Mensch verlassen. Du wirst immer enttäuscht. Alléluia. Dieser Mann an die Ärzte geglaubt hat, maladie est toujours ma casse. Kaum kranke wird immer schlimmer. Alléluia. Maladie soit ma casse. Die Kranke wurde immer schlimmer. Moi je suis qui dans l'hôpital. Die Frau ging in sie ging in den Doktor. Bien aimé dans le Seigneur. Die Bibel sagt uns. Oui. Ja. Doktor. Abi qui se rapporte parce que Nzambe mtapese maye. Doktor heilt für Gott in Glauben weiß ich. Mais azotali solelo. Aber ich sag euch heute. Elo kwa liboso. Der Ärzte. Chaque espoir panza. Vertraut zu Gottes Ärzte. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Vertraue Gott. Parce que docteur a compris so ba kisi ndenge. Doktor kann dir alle Medikamente geben. Mais so ki Nzamba bikisite. Wenn Gott nicht heilt, ist alles umsonst. Alléluia. So ki Nzamba bikisite. Wenn Gott nicht heilt, ist alles umsonst. Et rien y moi so ba le côté espoir na ba docteur. Die Frau hat den Ärzten vertraut. Alléluia. Anstatt sich auf Gott zu verlassen, sie hat sich auf die Ärzte verlassen. Die Bibel sagt, es war im Alten Testament. Chronik 7, 12. Gab es einen König Assad. Assad war seit 39 Jahren König. Als der König krank wurde, sich als er an Gott vertraut, hat sich ein Doktor verlassen. Alléluia. Amen. Die Bibel, Geschwister, dieser König starb kurze Zeit. Wenn du nicht mehr Gott vertraust, wird dich Gott verlassen. Gott wirkt aber nur so, wie du vertraust. Er redet. Alléluia. Amen. Also 2. Chronik 20. Josaphat geht Krieg mit Israeliten. Er sagt zu denen, vertrauen wir auf Gott, damit wir Kraft bekommen. Vertrauen wir die Diener Gottes, damit wir einen Sieger sind. Alléluia. Amen. Wenn du Kraft hast, wenn du Kraft hast, vertrau Gott. Er gibt dir Kraft. Damit du hilfst, damit du siegreicher, weiter auf dieser Siegstraße bleibst. Damit du weiter siegreicher bleibst. Wenn er nicht ein Diener Gottes, ein wahrer Diener Gottes. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Bien aimé, oyez sur rejoint l'église. Wenn du in die Gemeinde kommst. Sur rejoint l'église, on doit croire pasteur na yote. Wenn du in die Gemeinde kommst und der Pastor misstraust. On va en église, du wirst auch niemals die Hand Gottes in dieser Gemeinde sehen. Alléluia. Amen. Ich hatte ein Kind gehabt. Sie hatte Probleme, ein Kind zu bekommen, also eine Schwester in der Gemeinde. Sie war Protokoll in der Gemeinde. Nein, er hat gesehen, sie ist eigentlich normal, aber ein Doktor hat sich gefunden, bekommt ein Kind. 5 Jahre verheiratet. Die Ehemänner, die von der Familie haben gesagt, wenn du kein Kind bekommst, du wirst unseren Sohn verlassen müssen. Sie kam bei mir im Büro. Sie hat mir diese Geschichte erzählt. Sie hat mir eine Geschichte erzählt. Ich so, okay, knie dich hin, Schwester.
Année prochaine. Nächstes Jahr. Aussi, maman. Wirst du ein Kind bekommen. Alléluia. Amen. Année prochaine. Nächstes Jahr. Aussi, maman. Wirst du ein Kind bekommen. Ich habe ja Hände gelegt. Jetzt hat mittlerweile sie 2 Kinder und sie ist nochmal schwanger. Gott lügt nicht. Weißt du, weil sie hat wirklich ja auf diese Gebet verlassen, was ich hier Alléluia. habe. Amen. Sie müssen vertrauen auf Gott, damit er Kraft bekommt. Warum wartet sie kann zu bleiben? Wenn ich an die Diener Gottes. Ich sagte schon heute, Geschwister. Sie hatten einen Bruder, er wurde verhaftet, damit er abgeschoben wird. Das war dieses Jahr. Am 23. muss er heiraten. Aber man muss diese Vormörder abschieben. Weil ich der Pastor bin und Diener Gottes bin. Avant tout ça la fête oyo za libanda. Bevor wir diese Äußerung, du wirst rausgehen, du wirst bereit. Pasteur Amen Ndimian. Der sagt der Pastor Amen, ich glaube, dass ich werde frei sein. Am Donnerstag wurde er frei gelassen. Weißt du, es ist gut, wenn Gott jetzt sagt. Es ist schön, wenn du was du sagst, er fühlt sich. Was ist das Problem? Es geht damit, die Leute auch dieses Wort glauben. Wenn die Leute auch nicht vertrauen, diese Wort egal wie groß das Problem war. Er ist immer bei seinen Dienern, um das zu erfüllen, was er sagt. Was du proklamierst, Gott wird das bestätigen und tun. Alléluia. Amen. Was war ihr Problem? Sie hat immer an die Doktor geglaubt. Deswegen konnte sie auch keine Lösung sehen. Deswegen kann sie keine Heilung sehen. Die Bibel sagt zu uns, eines Tages, man hat sich vorher eine Geschichte erzählt. Du hast so viel Geld verbraucht. Du hast so viele Krankenhäuser. Du hast keine Lösung bekommen. Aber es gibt jemanden. In dieser Zeit. Sein Name ist Jesus. Dieser Mann. Wenn du ihm begegnest, man nennt ihn, er ist der Übermann. Egal welche Krankheit du hattest, egal welche Probleme du hattest, wenn du ihm begegnest, du bekommst sofort Lösung. Sofortige Lösungen. Du musst ihm begegnen. Wenn du ihn triffst, du hast ihn gesehen, er sieht dich. Ich wüsste, er heilt dich. Man hat sie diese Geschichte erzählt. Die Frau hat die Geschichte hört. Es kann nicht wahr sein. Ich habe so viel Geld verprasselt. Aber keine Lösung gefunden. Aber vielleicht, wenn ich auf diesen Mann höre und begegne diesen Mann, der Übermacht ist, wenn ich ihm begegne, ich werde geheilt. Alléluia. Amen. Dans l'époque, in dieser Zeit, Jesus war physisch anwesend. Alléluia. Parce que physique. Weil er war physisch da. Alléluia. Amen. Parce que peut-être weil er in Stuttgart gegangen ist. Mais il faut follow die Leute müssen in Stuttgart folgen. Wir waren physisch. Alléluia. Peut-être je vais raconter moi son histoire. Vielleicht, als man diese Geschichte erzählt hat, war Jesus in Köln. Diese Frau musste warten, wann Jesus wieder vorbeikommt, damit sie Jesus begegnet. Ihr Problem lösen. Geschwister. Das war für diese Epoche, diese Physik. Ich sage dir diese Geschichte. Jesus ist nicht mehr physisch heute, Jesus ist Geist. Jetzt ist er allgegenwärtig. Wenn du heute die Geschichte Jesus hörst, Jesus a permis na yo para neben dir und jetzt zu heilen. Halleluja. Amen. Jesus ist gerade der Moi si oyo azozela Yesu a passé. Diese Schwester wartet auf Jesus, um geheilt zu werden. Jesus soll die Kategorie physique. Jesus war physisch, er war nicht da. Die Frau hat gewartet. Jesus soll die Kategorie. Jesus ist immer noch nicht da. Mais nous le Bible aber die Bibel sagt uns.
Aber als Jesus diese Stadt vorbeikam, es gab immer eine riesige Menge, die waren hinter ihm. Weil er war der Einzige, der Einzige. Er war unterschiedlich als die anderen. Wenn er bei dir vorbeigeht, das nutze diese Gelegenheit. Alléluia. Heute nutze die Gelegenheit, diesen Sonntag. Eines Tages. Isaac war kurz vor Sterben. Er wollte seine Kinder sehen. Esau und Jakob. Oh, selon révélation ya Nzambe. Gemäß der Offenbarung Gottes. Selon loi ya Israël. Gemäß das Gesetz Israel. Fallait mwana ya liboso pambola. Musste der Erstgeborene gesegnet werden. Mais révélation ya Nzambe a révélé que par Rebecca. Aber Gott hat Rebecca offenbart. Alors que il faut leki azo bénédiction. Der kleine Bruder soll gesegnet werden. Alléluia. Siko ekomita makobeni. Zeit die Segnung, hör zu. Ekomita makobeni. Zeit der Segnungen. Tango Isaac azoma maloba pa Esau. Als Isaac zu Esau sagt. Alors kende kolokila na taba. E nyamazamba. Mach mir eine Tier im Wildnis. Na lia pour la pambola. Jage mir ein Tier und komm bring mir ein bisschen. Alléluia. Amen. Nzoka Rebecca zuyuka. Rebecca hat zugehört. Alléluia. Rebecca zuyuka bien bien. Rebecca hört. Tango Esau accueilli. Als Esau gegangen ist. Rebecca sagt, wenn ich diese Gelegenheit verpasse, ist zu Ende. Alléluia. Amen. Hätte Rebecca diese Opportunität verpasst, dann wäre die Leute nicht die gesehen. Alléluia. Amen. Gemäß Offenbarung, Jakob muss gesegnet werden. Mais selon loi Israël. Gemäß Israel Gesetz, muss Esau. Der Vater hatte ein anderes Gesetz. Er wollte niemals Jakob segnen. Was Rebecca gehört hat, ich muss diese Gelegenheit nutzen. Ich sage, nutze die Gelegenheit. Lass dich etwas zu dir verpassen. Wenn du diese Gelegenheit verpasst, die Bibel sagt uns, als sie diese Wort Gottes gehört hat, sie ging vorbei. Sie ging vorbei. Sagt, dieser Jesus, nicht nur für mich beten, er muss nicht für mich beten. Aber wenn ich ihn anfasse, ich werde geheilt. Siehst du dieser Glaube, die Vision der Glaube? Jesus braucht nicht für mich zu beten. Er braucht nicht zu berühren. Ich ihn anfasse, werde ich geheilt. Alléluia. Amen. Die Leute folgen Jesus. Parce que ça qui foule, parce que toucher tout so many jeder hat Jesus berührt. Moi si on a dit qu'on nous cancela. Zuvor hat sich die Weg gesucht. Sie sucht ihr Weg. Aber dit qu'on nous cancela bien aimé. Azo souhaité. Mais akomi ici kamoko amoni opportunité. Ça c'est die Gelegenheit. Ya elamba ya Yesu. Jesus gewandt hat. Als sie nur das berührte. Amen. Als sie ihr Gewand, Jesus Gewand angefasst hat. Weil Gott dich nicht bis halb geheilt. Und du bist halb gesund. Nein. Weil Gott nicht wenn du glauben, als sie angefasst hat, diese Kleidung von Jesus, Blutung war sofort gestoppt. Die war sofort geheilt. Na vergiss, wer mich geheilt? Non. Diese Kraft ist mir rausgegangen. Alléluia. Alléluia. Es ist Kraft durch mich rausgegangen. Heute wird Kraft durch Jesus gehen. Alléluia. Heute wird Jesus Kraft durch rausgehen. So viele Leute fassen nicht an. Ich habe gesehen, meine Kraft ist rausgekommen. Alléluia. Er knickte diese vor Jesus. Die hat ein Problem mit mir geschildert. Jesus sagt, deine Glaube hat dich geheilt. Amen. Hör mal zu, Geschwister. Alle, die Jesus geheilt hat. Jesus hat dich für sich geheilt. Die sind durch ihren eigenen Glauben. Heute ist das eigene Problem, weil du nicht glaubst. Weil du glaubst, kann er auch dich retten.
Alléluia. Amen. Et ça, la batebele ba sekayo. Viele Leute haben dich ausgelacht. Et ça, la batebele ba kosilo makam. Viele Leute haben über dich gelästert. Oza la maladie mo bezo silate. Das ist eine Krankheit, die niemals endet. Biso na Angleterre ba pesa kisa bi. Bei uns in England gibt es Medikamente des Lebens. Die geben dir ein Medikament, du trittst dein Leben lang. Aber glaube Gott braucht diese Medikamente nicht. Alléluia. Alléluia. Ich habe viele Leute gebetet, die haben nicht schon Medikamente getrunken. Die trinken keine Medikamente mehr. Warum? Ich glaube an Gott. Amen. Als diese Frau die Geschichte Jesus gehört hat, als sie geglaubt hat, ist Jesus begegnet. Hat sie diese Kleid angefasst, wurde sie geheilt. Die Bibel sagt, der Glaube kommt, was wir hören. Hören kommt durch das Wort Gottes. Hören nicht auf irgendwelche dummes Geschwätz. Hören nicht über solche dummes Geschwätz von Leuten. Höre das Wort Gottes, was dein Leben verändern kann. Alléluia. Du bist heil, du bist Heilung, du bist Befreiung. Wir wollen geheilt werden. Wenn wir immer irgendwelche sinnlose Dinge davon, wenn wir nicht gerettet oder geheilt werden. Alléluia. Amen. On va continuer, bien aimé. On va être souvent. On parlait sur le ministère de la foi. Mystère de la foi. Ich rede über den Ministerium des Glaubens. Wunder. Über Wunder des Glaubens. Mystère. Le mystère de la foi. Ah. Ministère, mais mystère. Ah, danke. Über die Geheimnis des Glaubens. Alléluia. Amen. Foi est un mystère. Der Glaube ist ein Geheimnis. Bien aimé. Wenn du in dir Glauben hast, bien aimé, alles wird dir möglich sein. Ich sage auch, wenn du alleine bist. Alle sind von dir geflüchtet. Bleib im Glauben. Alléluia. Amen. Die Leute werden zu dir zurückkehren. La foi est une démarche et opérée avec Dieu. Foi ezali marche oyo coopérer dans Nzambe. Der Glaube ist ein Lauf, das mit Gott operiert. Alléluia. Amen. Foi ezali marche. Der Glaube ist wie ein Lauf. Wenn ich gehe, ich habe Glauben in mir und Gott wird in mir handeln. Alléluia. Amen. Auch wenn die Probleme kommen, auch wenn Schwierigkeiten kommen, wenn ich in Glaube wandle, Gott wird handeln. Alléluia. Amen. Wir haben die Kirche und in der Gemeinde des lebendigen Wortes. Man hat uns genannt, dass sie die Gemeinde ohne Papier. Donc sur 100%, 5% war keine Mikanda. Also von 100 Leute, also 5% haben nur Papiere gehabt. 95% war keine Mikanda. Même non Pastor hatte 95% hatte keine Papiere, sondern ich Pastor hatte keinen Pass gehabt. Même Aber eines Tages